Ja, moin, meine lieben Freunde, und herzlich willkommen zum neuesten Video. Links, rechts, links Challenge. Links zu geht, fahren wir rechts. Wenn es rechts zu geht, fahren wir links. Ich habe das schon sicher 4 oder 5 Jahre machen, die Challenge. Dann habe ich zuerst mal kein Dings gehabt, Quadlock. Und jetzt habe ich einen und das trotzdem nicht gemacht. Und jetzt haben wir gedacht, jetzt machen wir das mal. Ich bin aber gespannt, wie lange das geht. Also da vorne müssen wir so oder so links, beziehungsweise fängt das schon richtig an. Da stehen müsste ich, oh, wo ist noch wieder zeigen? Keine Ahnung, das ist immer so ein Zeichen. Aber ich mache jetzt, wenn es jetzt heißt links durch, fahre ich jetzt rechts und da muss ich links. Das ist nicht anders. Also bei dieser Challenge, links, rechts, links Challenge, ist der einzige negative Punkt, blöd gesagt, dass ich nicht zu lang mache. Also ich fahre jetzt nicht zum Beispiel auf die Autobahn, völlig falsche Autobahn, weil es links, rechts, links ist oder so etwas. Ja, ohne die verbotene Sache. Also das sagt jetzt links, dann fahre ich jetzt rechts, also geradeaus. Genau, einfach so immer, es ist immer ein bisschen so, jetzt heisst es links, dann fahre ich rechts durch. Das Ziel ist, wir sind zwar, das Ziel ist Huttwil, mal schauen, ob das funktioniert. Jetzt heisst es links, aber jetzt fahre ich rechts durch, mal schauen, ob das klappt. Jetzt heisst es links, fahre ich rechts. Rechtsvortritt. So, gut. Jetzt heisst es rechts, dann fahre ich links. Also, das ganze Video sollte höchstens bis um 4:15 gehen. Bis um 4:15, würde ich sagen, darf das Video allerhöchstens gehen. Nicht, dass es auch nicht zu lang ist. Wenn es jetzt wirklich Spaß macht, ah, links darf ich jetzt nicht. Seht ihr, jetzt muss ich rechts. Das ist nämlich genau das. Und wenn ich Glück habe, geht es so gar nicht zu lang. Nein, da darf ich jetzt nicht links, haben die ja gesehen, links abbiegen verboten. Rechts. Wenn das wirklich Spaß macht, dann können wir das auch gerne wieder machen. Jetzt heisst es geradeaus, dann fahre ich geradeaus. Gut schauen, hört kommt niemand. Geradeaus, dann muss ich geradeaus fahren, genau. Mal schauen, wie lustig das Video wird. Ich habe das eben beim Ogi, ist es, glaub ich, Ogi von Ogi Berlin. Ja, es ist auch ein Motovlogger halt in Berlin macht und der macht ziemlich krasse Sachen. Wenn ich ihn nicht verwechseln mit anderen, vielleicht ist es halt Krake oder so gewesen, keine Ahnung. Genau, jetzt heisst es links, dann fahre ich rechts. Darf ich ja, oder? Fahre ich rechts. Immer die gegenversetzte Richtung, genau. Jetzt heisst es links, fahre ich geradeaus. Okay, ich glaube, wir können gar nicht mehr anders erstmal so fahren, wie das Handy, wie das Navi sagt. Genau. Da rechts kann ich ja nicht. Wenn ich jetzt Feld reinfahre, muss ich so. Und jetzt heisst es links. Warum dürfen wir rechts gar nicht? Ja, es heisst links, aber ah, nein, da, ah, nein, da. Ah ja, da ist ja, hört's auf. Also fahren wir links. Jetzt ist es nicht weitergegangen, wie ihr gesehen habt. Genau, jetzt heisst es rechts. Dann fahre ich links. Ah, und etwas ist mir dann höchstens einmal der gleiche Weg gefahren. Also ich darf jetzt nicht wieder zurück, wenn ich bin da hergekommen, weil sonst das ist einfach langweilig. Das ist einfach langweilig. Wenn ich jetzt da durchfahre, dann bin ich am gleichen Ort. Also muss ich so fahren, wie es Navi sagt. Ich weiss, ich tue meine Regeln ständig ändern. Genau, und links dürfte ich auch nicht, also muss ich jetzt auch rechts. Ich weiss, ich tue meine Regeln ständig ändern, aber das macht einfach so mehr Sinn, verstehen, oder? So, und jetzt heisst es links rausfahren beim Rondell. Was machen wir? Wenn es heisst links rausfahren, fahren wir rechts raus. Ja, müssen wir. Jetzt müssen wir da weiter durchfahren. Oh, ist da Konfirmation? Die haben wir letzte Woche, glaub ich, schon nicht gehabt. Ah, jetzt müssen wir dort durchfahren. Und eben immer rechts, links, rechts Challenge. Aber die ganze Challenge ist ja die Light-Version, blöd gesagt, von dem Ganzen. Light-Version. Das heisst, sie geht höchstens noch ganze 5 Minuten. Warum? Einfach weil sonst würde das Ganze, bis ich am Ziel angekommen bin, ja, kann das 2, 3 Stunden gehen. Können wir auch mal machen, ganz ehrlich. Können wir auch mal machen, aber dann muss es ein bisschen früher am Tag sein, weil jetzt haben wir schon 4. Und ich habe eigentlich keinen Bock, bis um 6, bis um 7 jetzt noch am Samstagabend da rumzuhütteln. Ganz ehrlich. Genau, jetzt sind wir zurück. Wir machen es jetzt einfach aus der Light-Version, wenn es heisst zurückfahren, fahren wir zurück. Aber ich glaube, ganz ehrlich, wir können das auch bei der Uncut-Version, bei der normalen Version auch so machen, dass wir einfach dann wirklich, wenn es heisst zurück in einer Rundel, dass wir zurückfahren. Genau, es ist das Streetfood heute im Vorfeld am Morgen. So, ja, eben, wenn es heisst links, fahren wir rechts. Ah, ich glaube, ich habe Glück, beim Rondell muss ich geradeaus, dann fahre ich geradeaus, dann kommen wir schon mal in die richtige Richtung. Kommen wir, glaube ich, schon mal in die richtige Richtung. Ich weiß gar nicht, ob das überhaupt, ich habe es jetzt nicht ausgerechnet oder so, wie das ganz genau ist, aber ob das vielleicht nicht wirklich so ist, dass man eigentlich wirklich doppelt sicher ans Ziel muss kommen. So, Konfirmation gehabt. Fuck off, ich fahre jetzt einfach rein. Genau. Wenn es heisst geradeaus, fahren wir geradeaus. Jetzt ist, ja, es ist gut, jetzt könnt's. Oh, aber scheisse, da vorne, auch noch, das ist am Weg nach. Wenn ich rechts fahre, kann man gar nicht unbedingt rechts, das ist da zeigt es für die Autobahn an. Nein. Nein, ist jetzt noch witzig gewesen, habt ihr gesehen, wie ihr teilweise gar nicht anders könnt. Teilweise kann man gar nicht anders, weil es entweder einfach gar nicht weitergeht oder ja, weil es einfach schlichtweg verboten ist. Entschuldigung für den blöden Ton, ich habe gerade kleine Fliegen oder so in Mückli eingeschluckt gehabt. Nicht eingeschluckt, auf der Zunge gehabt. Genau, also es ist eigentlich am Weg, für mich ist das am Weg noch. Für mich ist das am Weg noch, ich blinke ja auch nicht. Ja, und dann würde ich sagen, wäre es das gewesen für das heutige Video, links, rechts, links Challenge Light Version. Schreibt gerne in die Kommentare, wenn euch das gefallen hat, dann können wir gerne auch noch die Schwerwert, die ungeschnittene Version machen. Muss aber schauen, wo das Ganze dann startet, wo das Ganze sollte aufhören. Und dann ja, bis zum nächsten Mal. Euer Obscuro 94. Ciao miteinander.